Maxim, ich wollte nämlich noch mal fragen, weil ich habe gesehen, du spielst Gitarre, seit wann spielst du denn Gitarre? Seit zwei Jahren. Seit zwei Jahren, okay. Und schreibst du auch selber Songs? Ich habe ein eigenes Lied geschrieben. Wirklich? Also hättest du Bock, um das für uns zu spielen? Ich könnte das mal anspielen, ja. Ja, lieben gerne. Ja, voll gerne. Cool. Maxim, verrätst du vorher, wie das Song heißt? Wo war ich nur? Meine Damen und Herren, hier bei The Voice Kids, hier kommt Maxim mit Wo war ich nur? Wow, okay. Wie konnte ich dich nur die Jahre übersehen? Du saßt hinter mir und ich vergaß mich zu dir umzudrehen. Blick nicht mehr zurück und vorwärts nur mit dir. Bist so geheimnisvoll, willst auch du zu mir. Das ist total süß. Oh mein Gott. Wie konnte ich dich nur die Jahre übersehen? Plötzlich lass ich alle anderen Mädchen stehen. Gib mir deine Hand, zeig mir deine Welt. Deine Augen haben mein Schicksal längst gefällt. Ich kann nicht warten, kann nicht warten, bis die Sonne untergeht. Kann nicht mehr sitzen, denn ich muss zu dir wissen, was du fühltest. Wenn ich ganz an dich denke, bin ich voll bei mir. Weil ich mich sonst verliere. Ey, das ist so verrückt, ey. Und heute sag ich es dir. Wow. Oh. I was born for my love. To one heart, we were three kids and a loving love. We made this place for you. Shelf from the start. Also, Unscheiß, jedes Mädchen kann richtig glücklich sein, wenn du ihr Freund bist. Das war richtig, richtig schön. Und sich zu trauen, seine Gefühle in so einen Song zu packen. Maxim, Hut ab, wirklich. Richtig schön. Ganz toll.